Laut Münchner Stadtplänen ist das Gebiet zwischen Schenkendorfstraße, Gütergleisen und Berliner Straße seit den 20er Jahren mit einem dichten Netz aus Straßen bebaut, deren Namen zum Großteil auf Städte im Ruhrgebiet verweisen. Gelsenkirchener Straße, Ruhrortstraße, Reiterstraße. Auch ein langgestreckter grüner Platz findet sich. 1933 unter dem Namen Schlageterplatz, 1934 in Solinger Platz umbenannt. Betrachtet man vergleichend alliierte Luftbilder von 1945, so zeigen diese lediglich ein paar Gleisabzweigungen, von kleinen Gebäuden gesäumt, sowie zwei kleine Siedlungen im Süden und Westen. Die wenigsten der in den Plänen eingezeichneten Straßen lassen sich ausmachen und auch von denen ist keine befestigt. Es ziehen sich jedoch viele Pfade über das Areal. Sie folgen den häufigsten Routen von Menschen und Fahrzeugen. Ein Wegenetz der Gewohnheit.